Die Versicherte Rosa Schmitz hat ihr Pflegegutachten erhalten. Zusammen mit ihrer Tochter wirft sie einen Blick auf das Ergebnis. Eigentlich alles nachvollziehbar, doch was hat es bloß mit den verschiedenen Punkten auf sich? Wo liegt jetzt eigentlich der Unterschied zwischen Einzelpunkten und gewichteten Punkten? Und wie entsteht daraus der Pflegegrad? Um zu verstehen, wie der Pflegegrad zustande kommt, richten wir zunächst einen Blick auf die Grundprinzipien des neuen Begutachtungsinstruments. In 6 Lebensbereichen, den sogenannten Modulen, wird der Grad der Selbstständigkeit ermittelt, also das Ausmaß, in dem die pflegebedürftige Person sich noch selbst ohne fremde Hilfe versorgen kann. Das Ergebnis wird 5 Schweregraden zugeordnet, von nicht eingeschränkt über gering, erheblich, schwer bis hin zu schwerst eingeschränkt. Je stärker die Selbstständigkeit eingeschränkt ist, desto mehr Punkte werden erzielt. Wer keine Einschränkung vorweist, erhält folglich auch keine Punkte. Für schwerst eingeschränkt gibt es im Umkehrschluss die meisten Punkte. Zu beachten ist, dass bei den Modulen 2 und 3 nur der höhere Wert in die Berechnung des Pflegegrads einfließt. Nun ist es aber so, dass manche Fähigkeiten einen größeren Einfluss auf die Selbstständigkeit eines Menschen haben als andere. Entsprechend unterschiedlich gewichtet fließen die Module in die Gesamtwertung ein. Das Modul 4, Selbstversorgung, wird zum Beispiel deutlich stärker gewichtet als Modul 1, Mobilität. Je nach Bedeutung des Moduls steigt die Anzahl der gewichteten Punkte, die erzielt werden können, in unterschiedlichem Maße. Insgesamt werden maximal 100 Punkte vergeben. Bei der vor kurzem stattgefundenen Begutachtung hat der Gutachter Schritt für Schritt bewertet, wie selbstständig Rosa Schmitz innerhalb eines Lebensbereichs noch ist. Dazu hat er die entsprechenden Felder in seiner Software angekreuzt. Diese vergibt für jedes Feld automatisch Punkte, die sogenannten Einzelpunkte. Ein Beispiel: Frau Schmitz ist nicht mehr gut zu Fuß. Der Gutachter hat daher im Rahmen der Begutachtung eine schwere Einschränkung der Selbstständigkeit ermittelt. Entsprechend viele Einzelpunkte fallen an. Aufgrund der Einzelpunkte wird sie im Modul Mobilität als schwer eingeschränkt eingeordnet und erhält entsprechend viele gewichtete Punkte. Nach diesem Verfahren häufen sich pro Modul gewichtete Punkte an. Die gewichteten Punkte werden zusammengezählt und ergeben schließlich die Gesamtpunktzahl. Aus dieser leitet sich im letzten Schritt der Pflegegrad ab. Rosa Schmitz und ihre Tochter sind erleichtert, denn nun haben sie verstanden, welche Bedeutung die unterschiedlichen Punkte für die Einstufung in den Pflegegrad haben und wie das Ergebnis zustande kommt.